Täglich bringt die Elektroindustrie neue Produkte auf den Markt, die unseren Alltag erleichtern sollen. Sie haben abgestimmt, welche Ihnen am besten gefallen. Und Stefanie und Erik machen für uns den Test. Welche elektronischen Helfer sind sinnvoll und auf welche kann man verzichten? Die klügsten elektronischen Helfer, Platz 6 mit 7% der Stimmen, der Schnarchstopper. Das kleine Gerät soll gegen dieses Szenario im Schlafzimmer Abhilfe schaffen. In Rückenlage und mit offenem Mund sägen die meisten Schnarcher besonders laut. Für den Schnarchenden selbst ist das kein Problem. Er schläft ja und hört sein Knattern nicht. Dafür leidet der Partner im Nachbarbett meist umso mehr. Aber Abhilfe ist schnell bestellt. Vielen Dank. Mit dem Schnarchen soll jetzt Schluss sein, verspricht zumindest der Hersteller des Schnarchstoppers. Mit radikalen Methoden will er Schnarcher ausbremsen. Dafür sollen Stromschläge sorgen. Oha. Elektroschocks? Den Schnarchstopper trägt man wie eine Uhr am Handgelenk. Wie stark die Stromschläge sind, kann man individuell einstellen. Ein erster Selbstversuch. Die elektrischen Impulse fühlen sich ungefähr so an wie ein leichter Druck aufs Handgelenk. 3 ist okay, glaube ich. Wird diese Nacht endlich ruhiger? Wir machen den Praxistest. Kann der Schnarchstopper tatsächlich das lästige Sägen unterbinden und so für Ruhe im Schlafzimmer sorgen? Gute Nacht. Durch einen eingebauten Frequenzmesser ist der Schnarchstopper sogar in der Lage, Schnarchen von anderen Hintergrundgeräuschen zu unterscheiden. 3 Geräusche auf der gleichen Frequenz lösen Schnarchalarm aus. Der Übeltäter wird sofort mit einem leichten Stromschlag bestraft. Den nimmt der Schnarcher aber nur unterbewusst wahr. Durch den elektrischen Impuls wechselt er dann im Schlaf seine Liegeposition, denn auf der Seite wird deutlich weniger geschnarcht als auf dem Rücken. Und im Schlafzimmer herrscht Ruhe. Es hat tatsächlich funktioniert. Es hat aufs Schnarchen reagiert. Und ich habe Elektroschocks bekommen. Insoweit hat alles funktioniert, so wie es sollte. Es war nicht so kompliziert wie zunächst gedacht. Und es hat phänomenalerweise tatsächlich funktioniert, ja. Unser Fazit: Ruhe sanft. Mit 75 € schont der Schnarchstopper nicht nur die Nerven, sondern auch den Geldbeutel.